Verstanden. Der General, gell? Der steht do schlecht. Ich hab do gespeichert. Un den schick ich jetzt über die ganze Karten. Schneller! Zu seine Frind. Mal schauen, ob er ankommt. Herr Oberst. Neue Befehle? Artillerie ist bereit. LKW bereit. Sie wünschen? LKW bereit. Do parkt jetzt einmal. Lad mal das ab do. LKW bereit. Artillerie ist bereit. Wo treibt der? Er hat so wütend aufgelegt. Wir sind bereit. Herr Oberst! Ja. Schneller! Wart, do renn ich mal zu. LKW bereit. Sanitäter bereit. Sekretärin war, war ich dann Zugführer und es ging dann immer so links, zwei, drei, vier, ein, links. Ja, wenn ich do oben park, dann is das e blöde Idee, oder? Do bin ich in Reichweite. Bedeutet, wir speichern erst einmal. Wo spricht denn er? Aha. Er tritt nicht schlecht, gell? Ja. Schnell! Freundchen, im Schweinegalopp. Gut. Ja. Noch rennt der. Wie e Weltmeister. Aber Moment mal, der kommt da durch. Artillerie ist bereit. Ja, bumm, ausgespeist. Rennt der noch? Nimmer, oder? Hätt mich ja gewundert. Artillerie ist bereit. LKW bereit. Herr Oberst? LKW bereit. So, dann hat er noch do hinten im letzten Eck aa noch was. Un do muss ich ausseh. Oh Gott. Artillerie ist bereit. Wo spricht denn er? Er braucht die Breitseiten. LKW bereit. Wird gemacht. Artillerie ist bereit. Sekretärin war, war ich dann Zugführer und es ging dann immer so links, zwei, drei, vier, Sie wünschen? LKW bereit. Links. So, do hab ich noch vier Geschütze do hinten. Die sind zu Blaugewähren. Wird gemacht. Pioniere bereit. Zu Befehl. Artillerie ist bereit. Geschütze ans Werk. Bevor des auffallt. Artillerie ist bereit. Jawohl. So, ich sag, do hinten die linke Seit is sicher. Die zwo Hamperer do hinten, die schnappen mer uns später. Artillerie ist bereit. Und, Mann, brauchst du noch was? So, wer rumpelt jetzt mit die Panzer? Ja, pass auf, wo bin ich denn? Oh, ich bin hier doch. Ich glaub, der möcht die Nummer retten. Wir sind bereit. Ja gut, die Straß do, gell? Motor an. Das is der Plan. Bereit zum Angriff. Vorwärts! Einheit bereit. Motor an. Aber willst du Ärger? Dann ja vorbei. Schnell! Einheit bereit. Sein Trouble kann er haben, wenn er braucht. Artillerie ist bereit. Löscht sie aus! Feuer! Wir sind bereit. So, pass auf, wer brennt, gell? Da gibt's ja Grillfeier. Und der General, der is auch immer schön, tatsächlich. Herr Oberst! Vorwärts! Ja, das is die Frage. Aber wo wird's denn heikel? Oder möchtst du einfach rauffahren? Mit dem Panzer da durchbredeln? Ich glaub schlecht, oder? Mit dem Tiger. Weil der schnell is er nicht. Artillerie ist bereit. Das is immer so eine mobile Artillerie. Bestätigt. Richtig schnell. Halt die Grenzen, oder? Herr Oberst! Schnell! Und Mann, juckt es einen? Bereit zum Angriff! Löscht sie aus! Der Kommando, pass auf, wie weit er kommt. Für unser Vaterland! LKW bereit. Sie wünschen? LKW bereit. Sind unterwegs. Artillerie ist bereit. Feuer. Herr Oberst! Für unser Vaterland! Löscht sie aus! Ja, der Kommando schießt gerade durch. Für unser Vaterland! Also, Buben, es gibt die Ehrenmedaille. 21 Geschütze, alle ausschalten. Was möchten wir? Sanitäter bereit. Wird gemacht. Herr Oberst! Das war der Mann des Alleingangs. Wir sind bereit. Weiter geht's. So, Panzerlein, wir weinen uns. Neue Befehle? Ja, bitte, das greif wieder unten. Zu Befehl. Pack mir drauf. Oh, die Haubitze is brav, oder? Im Moment noch. Der war's noch. Bereit. Wer feuert hier? Oh Scheiße, mein Sniper. Sie wünschen? In Ordnung, Herr Oberst. Ja gut, jetzt is er gut. Schneller. Heißgut zerlümmelt. Hab ich noch einen? Artillerie ist bereit. Los geht's. Mehr Sniper. Ich glaub, das schaut schlecht aus, oder? Wobei. So hab ich noch. Aber wie sie da drunten sind. Wir sind bereit. Weiter geht's. Komm schon, Auto. Löscht sie aus. Aber Russen haben noch Probleme. Und die lösen wir jetzt. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Schneller! Los geht's! Artillerie ist bereit. So, reichweitentechnisch. Fehlen mir ein paar Meter. Artillerie ist bereit. Geh mir doch. Ja, ja. Herr Oberst! Und der Kommando da hinten? Wahrscheinlich nicht, oder? Weil da drin sitzen in dem Fall. Artillerie ist bereit. Und die Russen, die mir vorstellen. Lanzer Hans. Wir sind bereit. Bekanntermaßen kennt er keine Gnade. Artillerie ist bereit. Aber drum, gell? Da probier das noch. Artillerie ist bereit. Neue Befehle? Pioniere am Apparieren. Artillerie ist bereit. Und die Sniper, ja, so mal. Hat noch nicht weiter. Herr Oberst. Schneller! Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Ja, bitte, auf die Luftabwehr. Bestätigt. Kommt die bis da hinten? Höchstwahrscheinlich nicht, oder? LKW bereit. Sanitäter bereit. Sanitäterin, du baust mal zusammen. Einheit bereit. Motor ab. Bereit. Ja gut, do hängt er schon. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. Jawohl. Sind unterwegs. Wir sind bereit. Los, los! Herr Oberst! Sanitäter bereit. LKW bereit. Jawohl. Herr Oberst? Jawohl. Neue Befehle? Zu Befehl. Ja, pass auf. Antitank. Hab ich schon gedacht, gell? Der Rotbur. Artillerie ist bereit. Was sagt er? Klang noch nix. Oh, wie des gelangt. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. Da bin ich stolz, Lanzer. Kevin, die bist du hinter, ha? Was sagst denn? Schneller! Ich sag dir, wir probieren's. Artillerie ist bereit. Aber des reiß ich ab. Weil da sitzen bestimmt drin. Aber die hat des nicht lassen, die Buben. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Ja gut, hab ich weggeblättet. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Ja. Hat der feindliche Feuer? Wahrscheinlich, oder? Schon langsam. Aber je weiter die ankommen, desto schlechter trifft er. Ja. Rifleman. Zwei Mann grad, geht noch. Bereit zum Angriff. Schneller! Schneller, Buam, die überrumpeln die. Ab der vorn trifft er nimmer. Und die Sek da hinten kann ma wurscht, oder? Alter, muss ich nimmer hinten. Vorwärts! Ja. Schneller! Schnauze! Ja. Also, Okto 1, die Mission is fertig, oder? Im Grunde muss ich grad noch meine Generäle dafür kutschieren. Wir sind bereit. Motor an. LKW bereit. Mister General, drüber mir. Los geht's. Einheit bereit. Ja. LKW bereit. Vorwärts! Artillerie ist bereit. Der schleppt immer noch, gell? LKW bereit. Gut. LKW bereit. Artillerie ist bereit. Ja, Buam, mach Querschläger. Einheit bereit. So, da hinten is keine Sau mehr da, oder? Aber jetzt kann ich sagen, die Mission hat es gehabt. Ich glaub, wenn ich den Nebel nicht wegzaubert hätt, dann hätt er länger dauert. Wir sind bereit. Sind unterwegs. Wir sind bereit. Los, los, los! Ja. Los, los, los! Einheit bereit. Los, los, los! LKW bereit. Los geht's. Und los geht's. Ab in den Westen. LKW bereit. So, meine Tiger sind da, geht zur Absicherung. Falls da was kommen sollte. Aber ich glaub, da kommt nix mehr. Den Russen hab ich die Schnauze poliert. Wo treibt denn der da schön? Der fährt da rückwärts. Ich glaub, mit der Nummer wollt er Eindruck schinden. Aber dort im Bunker, immer noch, ne? Kann man wurscht. Und Kumpel, was sagst denn? Taugt dir das? Okay, Buam, also passt. Und die Verluste, oh Gott, die waren groß. Wir haben da über 200 Panzer verschrottet. Respekt.